Willkommen. Nimm dir einen Moment, wenn du magst, um dich dort einzurichten, wo du bist. Löse alles, was zu eng sitzt. Lass deine Schultern weich werden. Lass das Kissen oder die Matratze oder den Stuhl oder was auch immer dich hält ein wenig mehr von deinem Gewicht tragen als noch vor einem Moment. Es gibt jetzt nichts zu tun, nichts zu erinnern, nichts zu lösen. Der Tag hat getan, was der Tag tun wollte. Und nun ist der Abend da, sanft und ohne Eile. Und du bist geborgen. Und du bist warm. Und du bist willkommen. Heute Nacht gehen wir zu einer hohen Wiese. Einer Wiese, die nahe am Gipfel eines Berges liegt, oberhalb der Baumgrenze, wo die Luft klar und kühl ist und leise nach Gras und Stein und Holzrauch duftet. Es ist eine Wiese, auf der Glocken ihre Ruhe finden. Alte Glocken, müde Glocken, Glocken, die in Türmen und Glockenstühlen und an den Halsbändern von Tieren gehangen haben und an den Bugen von Schiffen und über den Türen kleiner Läden, so viele Jahre lang, dass sie zu müde geworden sind, um auf Befehl zu läuten. Sie sind hierher gekommen, um in Frieden zu sein. Sie ruhen auf hölzernen Wiegen zwischen den hohen Gräsern. Und der Wind läutet sie, wenn der Wind sich dafür entscheidet. Und niemand verlangt mehr etwas von ihnen. Es gibt eine Hüterin in dieser Wiese. Sie ist eine freundliche, stille Frau, die den größten Teil ihres Lebens zwischen diesen Glocken verbracht hat. Und sie geht ihre Runden langsam, in einem weichen, grünen Mantel, mit einem weichen, ledernen Notizbuch in der Tasche und einer hölzernen Kelle am Gürtel. Wir werden ihr heute Abend folgen, in ihrem Tempo, dem Tempo von jemandem, der nirgendwohin zu eilen hat. Wir werden hören, was sie hört. Wir werden bemerken, was sie bemerkt. Und wenn die Wiese sich in ihr langes, tiefes Summen für die Nacht setzt, werden wir uns mit ihr setzen. Lass deinen Atem jetzt ein wenig langsamer werden. Durch die Nase ein, sanft. Durch den Mund aus, sanft. Spüre, wie dein Kiefer weich wird. Spüre, wie deine Zunge am unteren Gaumen ruht. Spüre, wie die kleinen Muskeln um deine Augen sich entspannen. Einer nach dem anderen. Als hätte man ein warmes Tuch über sie gelegt und es dann leise wieder abgenommen. Es gibt keine Eile, irgendwo anzukommen. Da ist nur die Wiese, die wartet. Die Glocken sind schon da. Die Hüterin ist schon da. Der Abend sammelt sich schon in seine langen, violetten Falten. Alles, was wir tun müssen, ist, leise in das Bild zu treten. Nimm noch einen langsamen Atemzug. Ein und aus. Und lass uns beginnen. Du stehst nun am Rand der Wiese. Ein Erdweg, glatt getreten, von vielen stillen Jahren an Schritten, führt aus einem kleinen hölzernen Tor hinter dir hinaus und verschwindet in sanften Kurven durch die hohen Gräser voraus. Das Tor steht offen. Hier steht es immer offen. Es gibt niemanden, den man draußen halten müsste. Und niemanden, den man drinnen halten müsste. Die Wiese breitet sich vor dir aus. Eine weite, unaufgeregte Mulde von Land, geschmiegt zwischen zwei sanfte, gerundete Bergschultern. Die Gräser stehen knietief und sie bewegen sich in langsamen, geduldigen Wellen, wann immer der Wind sich zu einem Besuch entschließt. Zwischen den Gräsern wachsen Wildblumen in lockeren Schwaden, blassgelb, staubblau, die kleinen weißen Sterne der Alpenkamille. Wenn dein Fuß sie streift, geben sie einen warmen, apfelartigen Duft frei, der schon den ganzen Nachmittag in ihnen zu warten schien. Das Licht ist das Licht des späten Nachmittags. Es fällt in langen, goldenen Bahnen über die Wiese, fängt sich an den Spitzen der Gräser und lässt jeden Halm entlang einer Kante leuchten. Die Schatten der Berge
haben ihre lange, langsame Reise nach Osten begonnen. Und wo die Schatten fallen, vertieft sich das Gold zu Honig. Und wo die Sonne noch verweilt, schimmert alles, als wäre es gerade poliert worden. Über der Wiese ist der Himmel ungeheuer und langsam. Ein paar dünne Wolken ziehen hoch oben hindurch, so geduldig, dass du ihnen eine Stunde lang zusehen könntest und nur spüren würdest, wie die Welt stiller wird. Irgendwo ist ein Habicht, hoch oben, aber zu weit weg, um ihn zu hören. Irgendwo ist ein kleiner Bach, tief unten, der in den Falten des Grases mit sich selbst flüstert. Und da sind die Glocken. Sie sind überall, sobald du beginnst, sie zu sehen. Nicht gedrängt, sondern verstreut. Hier und dort in kleinen stillen Gruppen über die Wiese versammelt, wie weidendes Vieh. Manche ruhen auf schlichten hölzernen Wiegen, gebogen und geglättet von den Jahren, in denen sie gehalten haben. Manche sitzen in kleinen dreibeinigen Gestellen aus verwittertem Kiefernholz. Manche, die größten von allen, sitzen direkt auf dem Boden, gebettet auf Lager aus Stroh und Moos. Ihre bronzenen Oberflächen sind vom Wetter stellenweise zu einem weichen, moosigen Grün gedämpft und andernorts zu einem langsamen Bernstein erwärmt. Und sie halten das Licht anders als alles andere auf der Wiese. Sie scheinen es zu trinken. Du machst einen Schritt nach vorn, auf den Pfad. Die Erde ist weich und warm unter deinen Schuhen. Die Gräser streifen deine Beine. Die Luft ist kühl, hoch und klar, mit einer feinen Spur von Holzrauch, die von irgendwoher weiter oben am Hang herübertreibt. Ein kleines Lagerfeuer vielleicht. Oder die Kohlebecken der Hüterin, die für den Abend vorbereitet werden. Eine langsame Brise geht durch die Wiese. Und die Glocken beginnen zu läuten. Nicht alle auf einmal. Nicht laut. Nur ein paar von ihnen. Und nur leise. Jede in ihrer eigenen Stimme. Ein tiefes, rundes Summen aus einer großen Glocke irgendwo zu deiner Rechten. Ein silbrig dünner Klang aus einer kleinen Glocke weit zu deiner Linken. 2 mitteltiefe Töne, dicht beieinander, von einem Glockenpaar den Pfad hinauf. Die Klänge stimmen nicht miteinander überein. Und das müssen sie auch nicht. Sie ziehen durch die Wiese wie langsam wandernde Fische durch einen Teich. Und dann verklingen sie. Und das tiefe Summen bleibt noch in der Luft. Und dann verklingt auch das. Und die Wiese ist wieder still. Du merkst, dass du lächelst, sanft. Und du hast dich nicht dafür entschieden. Weiter den Pfad entlang siehst du sie, die Hüterin. Sie ist eine kleine Gestalt in einem weichen, grünen Mantel, die inmitten einer Gruppe mittelgroßer Glocken steht, etwa 100 Schritte entfernt. Sie hat eine Hand auf der Schulter einer großen Tempelglocke ruhen und sie hört auf etwas oder wartet vielleicht auf etwas. Und du hast das Gefühl, dass sie schon eine lange, geduldige Weile genau so dort steht. Du beginnst, auf sie zuzugehen. Der Pfad windet sich sanft zwischen den Wiegen. Wenn du an jeder Glocke vorbeikommst, bemerkst du kleine Einzelheiten. Ein abgewetztes Lederschild, das an einem hölzernen Griff festgebunden ist, mit einem Namen in verblasster Tinte. Eine kleine Messingtafel, in eine Wiege eingelassen, mit einem Ort und einem Jahr eingraviert. Die Glocken haben alle Geschichten, das verstehst du, auch wenn dich heute Nacht niemand bittet, sie zu lesen. Du gehst an einer Glocke vorbei, die kleiner ist als die anderen, nicht größer als ein Kochtopf und in einer Wiege ruht, die mit etwas ausgepolstert scheint, das aussieht wie Schafwolle. Ihre Bronze ist sehr dunkel, fast schwarz, und ihr Rand ist ungleichmäßig, als wäre sie so viele 1000 Male geläutet worden, dass das Metall
selbst an den Kanten weicher wurde. Als du vorübergehst, gibt sie keinen Ton. Sie ruht nur. Du verlangsamst deine Schritte, falls du sie stören könntest. Und dann lächelst du über dich selbst. Denn diese Glocken sind nicht so leicht zu stören. Sie haben sich ihre Ruhe verdient. Die Hüterin blickt auf, als du näher kommst. Ihr Gesicht ist verwittert und freundlich. Das Gesicht eines Menschen, der seine Tage draußen verbringt und seine Abende an kleinen Feuern. Ihre Augen haben das blasse Grau von Bergwasser. Sie spricht nicht. Sie hebt eine Hand zu einem langsamen Gruß und sie nickt. Und sie deutet dir, näher zu treten. Du kommst und stellst dich neben sie. Die Tempelglocke, die sie pflegt, ist gewaltig. Größer als du, breiter, als deine Arme sie umfassen könnten. Ihr Bronzeleib ist oben tief moosgrün, durchzogen von blassen, mineralischen Spuren, wo der Regen über die Jahre hinabgelaufen ist, und wärmt sich nach unten hin zu einem sanften Bernstein, dort, wo die Sonne sie am häufigsten trifft. Sie ruht in einer Wiege aus dickem, dunklem Holz. Und das Holz ist dort glatt gescheuert, wo die Glocke sich in es eingesenkt hat. Die Hüterin hält einen kleinen Rosshaarpinsel in der Hand. Sie bürstet Pollen von der Schulter der großen Glocke. Langsame, geduldige Striche. Der Pollen löst sich in winzigen goldenen Wölkchen und rieselt zurück ins Gras. Sie arbeitet einen langen Moment, dann hält sie inne und sie legt ihre Handfläche flach an die Bronze und sie schließt die Augen und sie lauscht, obwohl die Glocke nicht klingt. Du streckst die Hand aus, zögerst nur ein wenig und du berührst die Glocke ebenfalls. Sie ist warm, wärmer, als du erwartet hast. Die Sonne hat den ganzen Nachmittag auf ihr gelegen und die Bronze hat diese Wärme in sich getrunken und hält sie nun geduldig unter deinen Fingerspitzen. Das Metall ist an manchen Stellen glatt und an anderen sanft narbig. Du kannst, ganz leise, die Erinnerung an jedes Läuten spüren, das sie je hervorgebracht hat, gehalten in der Weichheit des Metalls, wie ein Summen, das nie ganz verklungen ist. Die Hüterin öffnet die Augen und sieht dich an und gibt ein kleines Nicken, als hätte sie etwas bestätigt. Und sie zieht ihr ledernes Notizbuch aus der Tasche und sie schreibt eine kurze Zeile hinein mit einem stummeligen Bleistift und sie steckt das Notizbuch wieder weg. Dann deutet sie mit dem Kinn den Pfad hinunter, weiter voran, und sie beginnt zu gehen und du folgst ihr. Der Pfad führt dich tiefer in die Wiese hinein, vorbei an weiteren Gruppen von Glocken. Manche sind kleine Grüppchen von 3 oder 4, versammelt auf einer gemeinsamen Plattform aus geflochtenem Weidengeflecht. Manche stehen allein in ihren eigenen kleinen Wiegen, eingebettet in kleine Mulden des Geländes, wo der Wind anders herumstreicht. Jede Gruppe hat ihren eigenen Charakter, beginnst du zu ahnen. Manche wirken gesprächig, fangen jedes kleine Lüftchen ein und antworten ihm mit weichen Tönen. Manche wirken still, in sich gekehrt, zufrieden damit, einfach im Licht zu sein. Manche scheinen schon zu dösen, selbst jetzt, im späten Gold des Nachmittags. Die Hüterin geht langsam. Nicht, weil sie müde wäre, sondern weil sie hier immer langsam gegangen ist. Und die Glocken kennen ihren Schritt und sie möchte sie nicht überraschen. Ihre Stiefel sind aus weichem Leder, hoch geschnürt, in die Form ihrer Füße eingelaufen. Sie machen im Gras beinahe kein Geräusch. Ihr geht an einem kleinen Wagenglöckchen vorbei, das in einer Wiege ruht, nicht größer als ein Schuhkarton. Es ist eine schlanke Glocke aus blass silbrig schimmernder Bronze und ihre Wiege ist von jahrelanger Pflege dunkel geölt.
Die Hüterin hält inne und kniet sich daneben. Aus einem Beutel an ihrem Gürtel zieht sie ein kleines Glasfläschchen mit Öl und sie tupft einen einzelnen Tropfen auf ihre Fingerspitze und sie reibt den Tropfen in das Holz der Wiege ein. Dort, wo die Glocke ruht. Das Öl duftet nach Lanolin und etwas Warmem, Kräuterhaftem und du atmest tiefer, nur um den Duft einen Moment länger festzuhalten. Sie arbeitet das Öl in langsamen, kreisenden Bewegungen in das Holz ein. Die Wiege trinkt es in sich auf. Die kleine Glocke darüber zittert, ganz leise, bei der Bewegung und sie summt. Einmal einen kleinen, klaren Ton, der einen langen Moment in der Luft hängt und dann weicher und weicher wird und schließlich in das leise Summen des Wiesengrundes verklingt. Die Hüterin lächelt. Sie verstaut das Öl. Sie richtet sich auf. Ihr geht weiter. Der Pfad führt allmählich bergauf, über eine sanfte Erhebung der Wiese. Und während du steigst, kannst du immer mehr von der großen Schale der Weide sehen, die sich um dich herum ausbreitet. Es müssen 100 Glocken in dieser Wiese sein. 200 vielleicht. Vielleicht mehr. Sie sind so behutsam über das Land verstreut, dass sie zu ihm zu gehören scheinen, als wären sie hier gewachsen, als hätte die Wiese selbst sie hervorgebracht, so wie andere Wiesen Pilze oder Steine hervorbringen. Der Wind streicht wieder durch das Gras, in einer langen, langsamen Welle. Du kannst sie von der anderen Seite der Wiese herankommen sehen. Die Halme neigen sich, Abschnitt für Abschnitt, und richten sich dann wieder auf, sodass die ganze Wiese zu atmen scheint. Wenn die Welle vorüberzieht, erwachen hier und da Glocken und bieten ihre kleinen Töne dar. Und ihre Töne flechten sich für einen Moment zu etwas fast wie einem Lied ineinander. Und dann lösen sie sich wieder. Und die Wiese ist still. Und das leise Summen bleibt. Warme Bronze unter Fingerspitzen. Leises, tiefes Summen, das bleibt. Wind, der durch kniehohes Gras streicht. Der Duft von zerdrückter Kamille und Lanolin. Das sind die Dinge dieser Wiese. Das sind die Dinge, zu denen wir immer wieder zurückkehren werden. Weiter vorn, auf der Höhe der Anhöhe, steht ein kleines Bauwerk. Eine kleine Hütte aus grauem Holz und moosigem Stein, mit einem niedrigen Dach und einem Steinkamin und einem einzigen runden Fenster zur Wiese hin. Rauch steigt aus dem Kamin in einer dünnen, langsamen Säule auf, die sich mit dem Wind sanft nach Osten neigt. Hier lebt die Hüterin, verstehst du nun? Und hier braut sie den Tee, den sie auf ihren Runden bei sich trägt. Sie führt dich nicht in die Hütte hinein. Noch nicht. Stattdessen hält sie an einer kleinen Holzbank neben der Tür, wo ein verbeulter kupferner Kessel auf einem kleinen Gestell steht. Noch warm von einem früheren Erhitzen. Sie hebt den Kessel, prüft sein Gewicht, scheint zufrieden und gießt dampfende goldene Flüssigkeit in 2 kleine Tassen aus unglasiertem Ton. Der Duft, der aufsteigt, ist geröstet und körnig und rüstend, wie Brot, das über einem kleinen Feuer gebacken wurde. Gerstentee, warm, weich, ohne Umschweife. Sie reicht dir eine Tasse. Du legst beide Hände um sie und spürst, wie die Wärme durch den Ton in deine Finger übergeht und weiter hinauf in deine Handgelenke und dann irgendwie in deine Schultern und in die kleine müde Stelle im Nacken. Sie nimmt einen langsamen Schluck von ihrem Tee. Du nimmst einen Schluck von deinem. Er schmeckt genauso, wie er duftet. Geröstetes Korn, leicht süß, warm bis nach ganz unten. Für einen Moment steht ihr beide dort, trinkt Tee, blickt auf die Wiese. Das Licht wandelt sich, das Gold vertieft sich.
Lange, weiche, violette Schatten strecken sich von den Schultern der Berge über die westliche Hälfte der Weide. Die Glocken in deiner Nähe fangen das letzte volle Gold auf ihren oberen Rundungen und lassen sich entlang ihrer unteren Ränder in ein kühles Blauviolett sinken. Und für einen Moment sehen sie aus, als wären sie aus 2 verschiedenen Metallen gemacht, verbunden am Äquator. Irgendwo weit unten steigt das tiefe Summen einer großen Glocke auf, hält und verklingt langsam. Die Hüterin trinkt ihren Tee aus, stellt ihre Tasse ab und deutet erneut. Und du folgst ihr den Pfad wieder hinunter, in eine andere Richtung als die, aus der du gekommen bist. Jetzt gehst du am westlichen Rand der Wiese entlang, wo das Gras ein wenig höher wächst und der Boden sich in langsamen, sanften Falten hebt und senkt. Die Glocken hier sind älter, so scheint sie es anzudeuten, durch ihre Art, durch die Weise, wie sie noch langsamer wird, wenn sie an ihnen vorübergeht, wie sie im Vorbeigehen für einen Moment die Hand auf jede einzelne legt. Die Glocken hier haben eine noch tiefere Ruhe verdient. Eine von ihnen ist eine Schiffsglocke. Man erkennt es an ihrer Form, gedrungener als die anderen, mit einem dicken Rand und einer schweren Lippe. Und Spuren alten Meersalzes sind noch immer in den kleinen Vertiefungen ihrer Bronze zu sehen. Sie ruht auf einer Wiege aus dunkler, geölter Eiche. Und das Holz, obgleich alt, ist wunderschön gepflegt. Die Glocke selbst hat einen feinen Riss, der an einer Seite hinabläuft, von der Lippe bis zur Schulter, dünn wie ein Haar. Sie ist still, sie läutet nicht mehr leicht. Die Hüterin kniet sich neben sie. Aus der Ledertasche über ihrer Schulter zieht sie eine zusammengefaltete Decke aus dickem, weichem Filz. Sie hat die Farbe von Haferflocken mit einer Bordüre aus tieferem Cremeton, die um ihre Ränder gestickt ist. Sie faltet sie langsam auseinander. Sie schüttelt sie behutsam aus. Sie hebt sie hoch und legt sie über die Schiffsglocke, stopft die Ecken um die Wiege, sodass die Glocke vollständig bedeckt ist, bis auf eine kleine Öffnung oben, wo ihr hölzernes Joch hindurchragt. Der Filz wirkt warm und schwer, die Art von Decke, die man sich in einer kalten Nacht wünscht. Die Schiffsglocke, nun darunter verborgen, scheint sogleich mehr Frieden gefunden zu haben, auch wenn du natürlich ihr Gesicht nicht sehen kannst, um es sicher zu wissen. Die Hüterin klopft 2-mal sanft auf die Oberseite der Decke und erhebt sich. Sie schreibt eine weitere Zeile in ihr Notizbuch. Sie blickt hinauf zum Himmel, zum Licht, zum langsamen Ziehen der Wolken und nickt für sich selbst, als verliefe alles bisher nach Plan. Du gehst weiter. Es gibt viele kleine Aufgaben wie diese. Verstehst du nun? Viele kleine Handlungen der Sorgfalt, verteilt über die Wiese, durch die langen, weichen Stunden des Abends hindurch. Eine Glocke, deren Wiege ein Polster aus frischem Stroh braucht. Eine Glocke, deren Seil ausgefranst ist und eine frische Schlaufe aus neuer Schnur benötigt. Eine Glocke, deren Bronze stumpf geworden ist und eine langsame Politur mit einem weichen Tuch und einem Tupfer Bienenwachs willkommen heißt. Die Hüterin geht von einer zur nächsten, in einer Reihenfolge, die nur sie kennt, in einer Reihenfolge, welche die Glocken selbst zu erwarten scheinen. An einer Wiege hält sie inne und setzt sich einfach hin, mit gekreuzten Beinen, im Gras, neben einer kleinen, birnenförmigen Glocke. Die Glocke ist sehr alt. Ihre Bronze ist dunkel, fast braun, gezeichnet von den schwachen Umrissen dekorativer Bänder, die fast vollständig verblasst sind. Sie tut nichts, während sie bei ihr sitzt. Sie tut nichts, während sie bei ihr sitzt. Sie sind nur beisammen, still.
Nach einem langen Moment streckt sie die Hand aus und legt die Handfläche flach an ihre Seite. Und sie lässt sie dort, was sich anfühlt wie 100 langsame Atemzüge. Und dann erhebt sie sich. Du erkennst, während du dies beobachtest, dass es bei dem Notizbuch in ihrer Tasche gar nicht wirklich ums Zählen oder Messen geht. Es ist eher wie ein Tagebuch kleiner Freundlichkeiten. Sie schreibt auf, was sie getan hat und was ihr aufgefallen ist und was jede Glocke morgen zu brauchen scheint. Nicht mehr, nicht weniger. Die Brise streicht wieder hindurch und eine ganze Seite der Wiese antwortet ihr, ein langsamer Akkord, der in der goldenen Luft nachhallt. Du kannst den Klang beinahe sehen. Warme Bronze unter Fingerspitzen. Ein leises, tiefes Summen, das nachklingt. Wind, der durch kniehohes Gras streicht. Du kommst nun zur Ruhe. Deine Schultern sind tiefer als noch beim Tor. Dein Atem ist länger. Deine Füße haben sich an die Weichheit des Pfades gewöhnt. Weiter drüben kommst du zu einer Senke in der Wiese, in der eine ganze kleine Familie von Glocken beisammen ruht. 7 von ihnen, in abgestuften Größen, von einer nicht größer als eine Walnuss bis zu einer so groß wie ein Fass. Sie sind in einer langsamen Kurve angeordnet, von der größten zur kleinsten, und ihre Wiegen sind alle aus demselben blassen Birkenholz gefertigt. Und es sieht aus, als gehörten sie zusammen. Und vielleicht taten sie das einst, vor langer Zeit. Ein Satz aus einer einzigen Kapelle womöglich. Oder einem einzigen Turm. Die Hüterin bewegt sich mit besonderer Sanftheit unter ihnen. Zu jeder Einzelnen sagt sie nichts, aber sie hält inne und sie berührt die Bronze und sie nickt und sie geht weiter. Bei der kleinsten am Ende der Kurve verweilt sie am längsten. Aus ihrer Tasche zieht sie eine winzige Filzhaube hervor, nicht größer als eine Pflaume, und sie setzt sie sorgfältig über die kleine Glocke wie einen Hut, bindet die Bänder unter dem hölzernen Joch fest. Die kleine Glocke, nun behaupt, sieht aus wie ein schläfriges Kind, bettfertig. Sie lächelt, sie schreibt eine Zeile, sie geht weiter. Der Pfad biegt sich nun zurück zur Mitte der Wiese. Die Sonne steht tiefer und das Gold hat sich beinahe zu Bronze selbst vertieft. Und die Schatten sind länger und die Luft beginnt kühler zu werden. Du spürst die Kühle im Nacken. Es ist eine klare, hohe, alpine Kühle mit einer feinen Spur von Holzrauch, die nun hindurchzieht, stärker als zuvor. Irgendwo werden kleine Feuer entzündet. Die Hüterin greift in ihre Tasche und zieht einen schlanken, eisernen Stab hervor, mit einem kleinen kupfernen Napf am Ende. Aus einem anderen Beutel zieht sie ein Stück glühender Kohle, in ein Fetzchen Leder gewickelt, das von der Hitze der Kohle völlig unberührt scheint. Sie legt die Kohle in den kupfernen Napf und sie hebt den Stab und sie geht auf das nächste einer Reihe kleiner kupferner Feuerbecken zu, die in Abständen entlang der Pfade stehen. Die Feuerbecken sind niedrige, runde, dreibeinige Dinge, nicht höher als ihre Knie. Jedes enthält ein Bett aus dunklen, getrockneten Kräutern und kleinen Stücken Kienspan. Sie kippt die glühende Kohle in das erste Becken, bläst sanft darauf, einmal, zweimal, dreimal und tritt zurück. Eine kleine Orangeflamme fängt Feuer. Sie flackert, dann festigt sie sich. Dann setzt sie sich in ein langsames, geduldiges Glühen. Rauch steigt aus ihr auf in einem dünnen, duftenden Faden. Zeder, Kiefer, etwas Kräuteriges, Warmes, beinahe Süßes. Sie geht weiter zum nächsten Becken und zündet es auf dieselbe Weise an. Und zum nächsten und zum nächsten. Sie entzündet sie alle entlang des Hauptpfades, eines nach dem anderen, bis der gesamte Pfad markiert ist von einer langsamen Schnur
kleiner, orangener Feuer. Jedes ein sanftes, warmes Auge in der sich vertiefenden violetten Dämmerung. Die Wiese verändert nun ihre Farbe. Das Gold ist beinahe fort. Die Gräser wenden sich vom Grüngold zum Blauviolett. Die Glocken wenden sich vom Bernstein zum Indigo. Der Himmel darüber ist noch hell, aber das Licht darin ist dünner, höher, kühler. Die ersten Sterne, einer oder zwei, beginnen hindurchzustechen. So schwach, dass du wegschauen musst, um sie zu bemerken, und dann wieder zurück. Du stehst eine Weile am Rand des Pfades und schaust ihr zu, wie sie die Feuerbecken entzündet. Es liegt etwas in dem langsamen Rhythmus davon. Kohle, Blasen, Flamme, Schritt. Kohle, Blasen, Flamme, Schritt, das deinen eigenen Atem darauf abzustimmen scheint. Ein, aus, ein, aus. Die Art von Atmen, die man ohne Nachdenken tut, wenn dein Körper zur Ruhe gekommen ist und es nichts gibt, worüber man sich Sorgen machen müsste, und die Welt einfach ihrem stillen Abend nachgeht. Als das letzte Kohlebecken entzündet ist, kommt sie den Pfad wieder zu dir herunter. Ihr Gesicht sanft von unten erhellt von der Kette kleiner Feuer. Und sie deutet noch einmal hinüber zu der kleinen Holzhütte auf der Anhöhe. Der Gerstentee scheint sie anzuzeigen. Es gibt noch mehr davon. Du folgst ihr den Pfad hinauf. Die Wiese ist jetzt stiller, als sie es vor einer Stunde war. Die Glocken kommen zur Ruhe. Ab und zu gibt eine von ihnen einen kleinen Ton in die Dämmerung hinein. Und der Ton hängt und wird weicher und treibt fort und löst sich auf. Das leise Summen unter allem ist tiefer und langsamer als am Nachmittag. Es klingt wie viele alte Freunde, die zusammen im selben Raum leise atmen. Du erreichst die kleine Bank neben der Tür der Hütte. Sie füllt deinen Tonbecher wieder mit frischem Gerstentee aus dem Kessel und füllt auch ihren eigenen. Und ihr beide setzt euch auf die Bank, Seite an Seite. Die Bank ist aus Holz, verwittert, glatt getragen. Sie ist zur Wiese hinausgerichtet. Die Kohlebecken glühen. Die Sterne werden langsam klarer. Du nippst an deinem Tee. Die geröstete Wärme breitet sich durch deine Brust hinab, in deinen Bauch und hinaus bis in deine Finger und Zehen aus. Deine Schultern sinken noch ein kleines Stück tiefer. Dein Nacken wird weicher. Lange sitzt du dort. Keine Worte. Nur nippen und schauen und lauschen. Der letzte Rest Sonne verlässt den höchsten Grat des östlichen Berges. Und der Himmel darüber wandelt sich von blassem Gold zu tiefem Violett zu dem ersten Blau der wirklichen Nacht. Und die Sterne treten nun ernsthaft hervor, einer nach dem anderen, und dann in kleinen Gruppen und dann in sanften Handvoll, bis der Himmel voll von ihnen ist und sich immer weiter füllt. Die Kohlebecken entlang des Pfades glühen wie eigene kleine orangefarbene Sterne, ein Spiegel des Himmels. Die Pflegerin setzt ihren Becher ab. Sie erhebt sich. Sie nimmt eine Laterne von einem Haken neben der Hüttentür, eine kleine Kupferlaterne mit einer Kerze darin. Und sie entzündet die Kerze an einem der Kohlebecken. Und sie deutet mit dem Kinn den Pfad hinunter. Es sind noch Glocken zuzudecken. Du erhebst dich ebenfalls. Du lässt deinen leeren Becher neben ihrem auf der Bank stehen. Du gehst mit ihr wieder hinunter in die Wiese, der Kette kleiner orangefarbener Feuer folgend. Zuerst werden die jüngsten der Ruheständler zugedeckt. Das sind nicht unbedingt die kleinsten Glocken, sondern die Glocken, die am neuesten in dieser Wiese sind. Jene, die zuletzt aus aktivem Leben in Glockentürmen und Läden und Ställen gekommen sind. Und die noch immer, ein Teil von ihnen, erwarten, jeden Moment gerufen zu werden. Die Pflegerin ist mit diesen besonders behutsam.
Sie möchte, dass Sie wissen, hier werden Sie nicht gerufen werden. Hier dürfen Sie schlafen. Der erste Neuankömmling sitzt in einer Wiege aus hellem Eichenholz. Es ist eine mittelgroße Glocke, ihre Bronze noch hell, ihr Rand noch scharf. Sie hat, so entnimmst du dem kleinen Messingschild an ihrer Wiege, viele, viele Jahre über der Tür eines Gasthauses in einem tiefer gelegenen Tal gehangen. Und sie hat in dieser Zeit gelernt, bei jeder Ankunft und jeder Abreise zu läuten. Ihre Gewohnheit zu läuten sitzt tief in ihrer Bronze. Die Pflegerin nähert sich ihr langsam. Sie stellt ihre Laterne ins Gras neben die Wiege. Sie nimmt aus ihrer Umhängetasche ein weiches Tuch und poliert die Glocke in langsamen, geduldigen Kreisen, ringsherum, bis die Bronze im Laternenlicht warm glüht. Dann holt sie eine kleine Wollhülle hervor, eine Art Wärmer, wie manche Leute ihn über Teekannen ziehen, und sie streift ihn sanft über die Glocke und sie bindet ihn unten zu und sie tätschelt ihn und sie nickt. Die Glocke, eingewärmt und beruhigt, scheint sichtbar weicher zu werden. Ihre Läutgewohnheit ist nun gedämpft. Heute Nacht wird sie nicht auf jeden verirrten Windhauch antworten. Heute Nacht wird sie ruhen. Sie schreibt eine Zeile in ihr Notizbuch. Ihr geht weiter. Der nächste Neuankömmling ist ein Satz kleiner Stallglocken, 5 davon auf einem gemeinsamen Holzgestell. Sie haben im Geschirr von Arbeitstieren gehangen und ihre Bronze ist auf einer Seite von Jahren sanften Anschlagens glatt getragen. Die Pflegerin rollt einen langen Streifen Filz aus ihrer Umhängetasche aus und sie wickelt ihn langsam um das Gestell, polstert jede der 5 Glocken darin ein, bis sie eingeschlagen sind wie kleine Brotlaibe. Nur die Oberseiten ihrer Joche schauen heraus. Sie lächelt zu ihnen hinunter. Das Laternenlicht fängt sich in den Augenwinkeln. Sie schreibt eine Zeile in ihr Notizbuch. Ihr geht weiter. Bei der Schiffsglocke, jener, die schon in ihre haferfarbene Decke gehüllt ist, hält sie nur so lange inne, um eine Hand sanft auf die Decke zu legen und sich zu vergewissern, dass die Glocke darin warm und wohlauf ist. Sie hebt die Decke nicht an. Die Schiffsglocke bevorzugt es, im Schlaf ganz zugedeckt zu sein. Sie hat das über die Jahre gelernt und sie achtet es. Sie schreibt nichts. Keine Zeile ist nötig. Alles ist gut. Ihr geht weiter. Der Pfad windet sich zwischen weiteren Wiegen hindurch. Weitere kleine Handlungen der Fürsorge. Einer großen alten Tempelglocke, zu groß, um sie einzudecken, bietet sie stattdessen eine kleine Zeremonie, einen langsamen Kreis um ihren Fuß, 3-mal mit erhobener Laterne. Das Laternenlicht wandert um die große grün-bernsteinfarbene Bronze und die große Glocke scheint mit ihm zu atmen, obwohl sie natürlich nicht wirklich atmet. Und doch tut sie es irgendwie. Einem schlanken Klangstab, der einst in einem Schulhaus hing, bietet sie einen einzigen sanften Ton dar, gezogen aus einer kleinen Stimmgabel, die sie in ihrer Umhängetasche trägt. Sie schlägt die Gabel sacht gegen ihre Handfläche und hält sie nah an den Klangstab. Und der Klangstab nimmt den Ton in einem kaum hörbaren Flüstern auf und summt und wird weicher und ruht. Einem Paar gedrungener Bauernhofglocken, die seit 100 Jahren zusammenhängen, bietet sie nur ihre Hand, kurz auf jeder ruhend, und ein leises Nicken zwischen ihnen und eine Zeile in ihrem Notizbuch. Warme Bronze unter den Fingerspitzen. Ein leises, tiefes Summen, das nachklingt. Der Geruch von zerdrückter Kamille und Lanolin und, jetzt dazu, der leise, süße Rauch der Kupferbecken entlang der Pfade. Holzrauch in der kühlen Alpenluft. Du
gehst nun langsamer. Deine Schritte sind weicher geworden. Der Pfad unter deinen Füßen ist dunkel und nur in Abständen von den Kohlebecken erhellt. Und das Laternenlicht schaukelt sanft vor dir her. Und der Himmel über dir ist dicht mit Sternen. Und die Wiese ist sehr, sehr still geworden. Ab und zu bietet eine Glocke einen Ton in die Dunkelheit hinein. Und der Ton hängt und wird weicher und treibt fort und löst sich auf. Und das Summen unter allem wird ein wenig tiefer. Du ertappst dich beim Gähnen. Nicht ganz, aber ein wenig. Ein langsames, sanftes Gähnen, das in deiner Brust beginnt und aufsteigt. Deine Augen sind ein wenig schwerer als noch auf der Bank. Deine Schultern sind ein wenig tiefer. Deine Hände sind warm. Die Runde geht weiter. Es gibt keine Eile, sie abzuschließen. Die Pflegerin macht das seit vielen, vielen Jahren jeden Abend. Und sie hat gelernt, dass die Wiese sich in ihrem eigenen Tempo zur Ruhe legt. Und das zu versuchen, sie zu drängen, so ist wie zu versuchen, die Sonne über den Bergen schneller sinken zu lassen. Sinnlos und ein wenig unhöflich. Bei einer Gruppe von 5 kleinen Glocken auf einer geflochtenen Weidenplattform kniet sie sich hin und hebt, eine nach der anderen, ein kleines Quadrat aus weichem Leder ab, das tagsüber über jeder Glocke lag, und faltet jedes Quadrat und verstaut es in ihrer Tasche. Dann nimmt sie 5 kleine Quadrate aus einem anderen, dickeren Filz heraus und legt sie über dieselben Glocken, jedes sorgsam eingesteckt. Tageshüllen ab, Nachthüllen auf. Selbst die Hüllen haben hier ihre Tageszeiten. Sie schreibt eine kurze Zeile in ihr Notizbuch. Du gehst weiter. An einer anderen Wiege bleibt sie stehen und wiegt sie, ganz langsam, hin und her, indem sie sanft ihre Handfläche an eine Seite drückt. Das Holz der Wiege knarrt leise. Ein kleines, gedämpftes Klingen. Und die Glocke darin schwingt mit, sendet ein tiefes, fast unhörbares Summen aus. Sie wiegt sie vielleicht 10-mal. Und dann lässt sie zur Ruhe kommen. Und die Glocke, gewiegt und beruhigt, scheint tiefer in ihre Rast zu sinken. Du schaust zu, und etwas in dir wird noch weicher, als wärest auch du von ihrer geduldigen Hand gewiegt worden. Die Hüterin geht weiter, und du folgst ihr. Das Laternenlicht schwankt voraus. Die Kohlebecken glühen in ihren Abständen. Die Sterne über dir sind nun unzählbar geworden. Und das blasse Band des Bergstroms aus Sternen, dieses große, langsame Lichtband, das den Himmel überspannt, ist deutlich sichtbar, gewölbt von einem Horizont zum anderen über der Wiese. Der Wind hat sich gelegt. Nun kommen die Brisen nur noch selten, klein und langsam. Wenn sie kommen, antworten 1 oder 2 Glocken, leise aus der Ferne. Der Rest schläft. Schließlich führt dich die Hüterin zur Mitte der Wiese. Dort, in einer kleinen Mulde, umringt von 3 der höchsten Wiegen, liegt eine niedrige, flache, hölzerne Plattform. Nicht höher als deine Knöchel, bedeckt mit einem großen, weichen Teppich aus heller Wolle. Um die Plattform herum glühen 3 Kohlebecken warm. Es ist, das begreifst du sofort, ein Ort zum Ausruhen. Ein Ort, an dem die Hüterin selbst sich mitten in ihren Runden manchmal niedersetzt oder zurücklehnt, um die Sterne zu betrachten. Sie deutet dir, dich zu setzen. Du tust es. Der Teppich ist dick und warm. Die Kohlebecken werfen eine sanfte, tiefe Wärme über deine Beine. Die 3 großen Wiegen um dich herum halten ihre Glocken wie geduldige Schultern. Die Sterne über dir sind gewaltig und die Wiese um dich herum summt, ganz leise. Und das Summen ist die Art von Klang, die man mehr spürt als hört. Eine tiefe, zärtliche Resonanz in den Knochen der Wiese selbst.
gemacht aus 100 alten Glocken, die zusammen atmen. Die Hüterin sitzt eine Weile neben dir. Sie nimmt aus ihrer Tasche ein kleines, in Tuch gewickeltes Bündel, wickelt es aus und reicht dir ein kleines Stück von etwas, das sich als weicher Honigkuchen erweist, warm davon, dicht an ihrer Seite getragen worden zu sein. Er schmeckt nach Korn und Honig und einem Hauch von etwas Blütenartigem. Du isst ihn langsam. Auch sie nimmt ein Stück. Ihr beide sitzt und esst, still, im warmen Kreis der Kohlebecken. Und die Wiese singt weiter und weiter in ihr langes, tiefes Summen. Als die Kuchen aufgegessen sind, streift sie die Krümel von ihrem Schoß ins Gras, wo vielleicht kleine Nachttiere sie später finden werden, und steht auf. Aber sie gibt dir kein Zeichen, dich zu erheben. Stattdessen deutet sie sanft an, dass du bleiben darfst. Dass diese Plattform, dieser Teppich, dieser warme Kreis nun dir gehört, solange du magst. Sie hat noch weitere Runden zu drehen, aber es sind Stille und sie wird sie allein machen. Und die Wiese wird auf dich Acht geben, während sie zu Ende geht. Du nickst. Sie lächelt. Sie nimmt ihre Laterne und geht davon. Und du siehst das kleine, warme Wippen des Lichts einen der Pfade entlang wandern, an einem Kohlebecken vorbei und dann an einem weiteren. Und schließlich wird es klein in der Ferne und dann kleiner. Und dann ist es nur noch ein weiterer, kleiner, oranger Stern unter den vielen entlang der Pfade. Du bist nun allein in der Mitte der Wiese. Nicht wirklich allein. Die Glocken sind ringsum. Die Sterne sind über dir. Die Kohlebecken sind nah bei dir. Der Teppich ist unter dir. Du legst dich zurück. Der Teppich ist weich. Die Wolle ist warm. Die Kohlebecken werfen ihr langsames oranges Licht über die Unterseite des Himmels. Die Sterne scheinen von deinem Liegeplatz aus die ganze Welt über dir zu füllen. Und die Berge rings um die Wiese sind nur der dunklere Rand einer großen Schale voller Sterne. Eine Brise streicht durch die Wiese. Irgendwo summt eine kleine Glocke. Irgendwo sonst antwortet eine größere Glocke. Das Summen bleibt hängen. Warme Bronze, warmer Teppich, warme Kohlebecken, warmer Honigkuchen noch auf deiner Zunge, kühle Alpenluft auf deinen Wangen, Holzrauch, Kamille, Wollfett, Sterne. Du liegst da und atmest ein, aus, ein, aus. Die Wiese atmet mit dir. Die alten Glocken atmen. Die Berge atmen. Ganz langsam. Alles atmet im selben langsamen Takt. Und du bist jetzt Teil dieses Atmens. Irgendwo draußen auf der Wiese wandert die Hüterin von Wiege zu Wiege. Ihre Laterne kannst du nicht mehr sehen. Aber du kannst irgendwie die kleinen Freundlichkeiten spüren, die sie verrichtet. Eine Hülle, die eingesteckt wird. Eine Wiege, die gewiegt wird. Eine Handfläche, die einen Moment lang auf warmer Bronze ruht. Eine Zeile, die in ein weiches Ledernotizbuch geschrieben wird. Sie wird das die ganze Nacht tun, wenn es sein muss. Sie wird auf sie Acht geben. Und heute Nacht damit auch auf dich. Es gibt nichts, was du tun musst. Es gibt nichts, woran du dich erinnern musst. Es gibt nichts, was du lösen musst. Alle Glocken sind versorgt. Die Kohlebecken brennen. Die Sterne sind heraus. Der Teppich ist warm. Dein Atem wird langsamer. Deine Lieder werden schwerer. Das Summen der Wiese wird zum Summen in deiner eigenen Brust. Irgendwo läutet eine Glocke. Ganz leise. Ein einzelner, tiefer Ton. Er hängt im Dunkeln. Er wird weicher. Er treibt davon. Er löst sich auf im Summen. Irgendwo antwortet eine andere Glocke. Noch leiser. Fast nur die Andeutung einer Glocke.
Er hängt. Er wird weicher. Er treibt. Er löst sich auf. Die Wiese summt. Du atmest. Die Sterne drehen sich. Ganz langsam über dir. Du darfst deine Gedanken jetzt treiben lassen. So wie die kleinen Töne treiben. Ein wenig aufsteigen. Weicher werden. Verblassen. Alles, was dir in den Sinn kommt. Lass es summen und weicher werden und verblassen. Wie die Glocken. Alles, was verweilt, lass es sein, wie das tiefe Summen unter der Wiese. Nicht scharf, nicht drängend, nur da, nur warm. Die Kohlebecken glühen. Die Filzdecken über den schlafenden Glocken setzen sich ein wenig, während die Bronze darunter abkühlt. Die gesprungene Schiffsglocke schläft unter ihrer haferfarbenen Hülle. Die kleine Glocke in ihrer pflaumengroßen Filzkappe schläft neben ihren 6 Geschwistern auf ihren Birkenwiegen. Die große Tempelglocke, zu groß, um sie zu bedecken, schläft im Sternenlicht. Ihre grüne Schulter bewahrt die Erinnerung an den Pinsel der Hüterin. Die Stimmgabel ruht in der Tasche. Das Notizbuch ruht in der Jackentasche. Die Hüterin bewegt sich sanft, irgendwo dort draußen. Und alles ist gut. Dein Atem ist nun langsam. Langsamer, als er den ganzen Tag war. Lange, leichte Atemzüge. Ein und aus. Ohne Anstrengung. Dein Körper liegt schwer auf dem Teppich. Warm. Gehalten. Deine Hände sind still. Dein Gesicht ist weich. Dein Kiefer ist gelöst. Deine Schultern sind nach unten geschmolzen. Das Summen der Wiese ist jetzt in dir. Oder vielleicht bist du im Summen. Es ist schwer zu sagen. Es macht nichts. Ein kleiner Windhauch, ein kleiner Ton wird weicher, verklingt. Noch ein Ton, weiter weg, wird weicher, verklingt. Du musst für den Rest der Geschichte nicht wach bleiben. Die Glocken werden weiter summen, ob du zuhörst oder nicht. Die Hüterin wird ihre Runden weitergehen, ob du zusiehst oder nicht. Die Kohlebecken werden von selbst niedrig und warm brennen, die ganze Nacht hindurch. Du darfst jetzt ruhen, du darfst jetzt schlafen. Die Wiese wird dich halten. Die Sterne werden sich drehen. Die warme Bronze wird ihre Erinnerung an die Sonne bewahren. Die Filzdecken werden die schlafenden Glocken warm halten. Der Pfad ist erleuchtet. Nichts wird von dir verlangt. Gar nichts. Warmer Teppich unter dir. Warme Kohlebecken neben dir. Warme Sterne über dir. Warmes Summen. Überall um dich herum. Weich. Langsam. Gütig. Alt. Gehalten. Eine Glocke summt weit entfernt. Wird weicher. Verklingt. Noch eine. Wird weicher. Verklingt. Die Wiese atmet. Du atmest. Langsam, langsamer, weicher, noch weicher. Schlafe jetzt. Schlafe, wenn du bereit bist. Die Glocken schlafen. Die Hüterin geht weiter, ganz sanft. Die Sterne drehen sich. Und du bist hier. Warm, sicher, gehalten. Schlaf, Schlaf, Schlaf. Und immer noch geht die Wiese weiter. Leise, ohne etwas von dir zu brauchen. Der Teppich unter deinem Körper ist weich, aus langen, geduldigen Fäden gewoben, warm von den Kohlebecken, warm von deinem eigenen ruhenden Gewicht. Er bittet dich nicht, dich zu bewegen. Er bittet dich nicht zu sprechen. Er hält nur. Über dir ist der Himmel ein langsames, tiefes Blau. Ein Blau, das vergessen hat, wie man scharf ist. Ein Blau, das sich um die Sterne legt, wie ein weiches Tuch, das man um Laternen faltet. Die Sterne bewegen sich nur ein wenig. So wenig, dass du es kaum sehen kannst. Aber du weißt, dass sie sich bewegen. Langsam. Gütig. So, wie sich alte Dinge bewegen. Eine Glocke summt, irgendwo hinter dir. Tief. Rund. Ein einzelner, warmer Ton. Er steigt aus der Wiese auf
und dann sinkt er wieder in die Wiese zurück. Und dann ist es wieder still. Eine andere Glocke, weiter weg, antwortet. Weicher. Ein Ton, der fast nur noch die Erinnerung an einen Ton ist. Dann Stille. Dann Atem. Dann Stille. Die Hüterin geht immer noch. Du kannst ihre Schritte hören. Leise, auf dem weichen Gras. Ein langsamer, gleichmäßiger Rhythmus. Der Rhythmus von jemandem, der diesen Pfad viele, viele Jahre lang gegangen ist. Der Rhythmus von jemandem, der nirgendwo bestimmt hin will. Der Rhythmus von jemandem, der einfach nur sanft Wache hält. Über Dinge, die schon in Frieden sind. Sie geht nahe an der niedrigen Steinmauer vorbei. Sie legt kurz die Hand darauf. Der Stein ist warm. Der Stein war den ganzen Abend warm und wird die ganze Nacht warm sein. Denn die Sonne hat ihn früh gefunden und ist lange bei ihm geblieben. Sie geht weiter. Sie hebt eine Ecke einer Filzdecke, prüft, ob eine schlafende Glocke noch warm ist, legt die Decke wieder hin. Sie summt, so leise, dass du es kaum hören kannst. Ein kleines, melodieloses Summen. Die Art von Ton, die ein Mensch macht, wenn er zufrieden und allein ist und nicht daran denkt, gehört zu werden. Du hörst es. Du musst es nicht hören. Es ist einfach nur da, so wie der Duft von Zedernholz einfach nur da ist. Stetig, unauffällig, gütig. Dein Atem ist langsam. Dein Atem ist leicht. Dein Brustkorb hebt sich ein wenig. Dein Brustkorb senkt sich ein wenig. Nichts weiter. Deine Hände sind geöffnet, die Handflächen warm. Deine Finger haben sich selbst vergessen. Deine Füße sind weich und schwer, als gehörten sie jetzt zum Teppich. Als wäre der Teppich schon immer ein Teil von ihnen gewesen. Dein Gesicht ist glatt. Die kleinen Falten zwischen deinen Brauen sind verschwunden. Die Winkel deines Mundes haben sich gelöst. Deine Augenlider sind schwer, warm und still. Dein Kiefer ist gelöst. Deine Zunge ruht weich hinter deinen Zähnen. Deine Schultern sind tief. Tiefer, als sie den ganzen Tag über waren. Tiefer vielleicht, als sie die ganze Woche über waren. Die Kohlebecken glühen, niedrig und orange. Sie knistern nicht. Sie atmen nur, so wie ein sehr altes, sehr gütiges Feuer atmet. Ein langsamer, orangefarbener Atem. Eine stetige, orangefarbene Wärme. Die bronzenen Schalen der schlafenden Glocken bewahren diese Wärme und erinnern sich an den Tag und summen leise für sich unter ihren Filzdecken. Die Zedernpfosten stehen hoch, geduldig, unbewegt. Sie riechen nach Zeder. Sie haben schon immer nach Zeder gerochen. Sie werden am Morgen nach Zeder riechen. Der Wind zieht sanft durch die Wiese. Er treibt das Gras nicht. Er lehnt sich nur ein wenig dagegen und lässt es sich zurücklehnen. Irgendwo, sehr weit entfernt, summt eine einzelne Glocke. Der Ton erreicht dich wie eine kleine, warme Hand, die sanft auf deine Brust gelegt wird. Dann wird er weicher. Dann verklingt er. Und da ist nur die Wiese. Und da ist nur dein Atem. Und da ist nur der warme Teppich. Und die warmen Sterne. Und das warme Summen, das überall ist und nirgends. Und in dir und um dich herum. Alles zugleich. Du musst nirgendwo sein. Du musst nichts lösen. Du musst nichts tragen. Die Glocken, die gewärmt werden müssen, werden gewärmt. Die Kohlebecken, die gepflegt werden müssen, werden gepflegt. Die Pfade, die erleuchtet werden müssen, werden erleuchtet. Die Hüterin geht. Die Sterne drehen sich. Die Wiese atmet. Und nichts davon braucht dich. Du bist hier einfach willkommen. Einfach gehalten. Einfach ruhend. Wenn jetzt ein kleiner Gedanke dich besuchen kommt, lass ihn kommen
und lass ihn gehen. Wie ein Glockensummen. Steigt auf, wird weicher, verklingt. Wenn jetzt ein kleines Gefühl dich besuchen kommt, lass es kommen und lass es gehen. Wie ein kleiner Windhauch im hohen Gras. Lehnt sich hinein, lehnt sich hinaus. Wenn eine kleine Erinnerung vorüberzieht, lass sie ziehen. Wie ein Blatt auf langsamem Wasser. Sie braucht dich nicht. Sie zieht nur vorbei. Die Wiese hält all das. Die Wiese hat so viele Nächte gehalten, so viele stille Gäste, so viele langsame Atemzüge. Einer mehr ist leicht für sie. Einer mehr ist ein kleines, warmes Geschenk. Du bist dieser eine mehr. Und die Wiese freut sich. Dein Körper ist jetzt schwer, warm und schwer und tief. Dein Atem ist jetzt klein, warm und klein und langsam. Deine Gedanken sind jetzt fern, still und fern und treibend. Da ist ein Teppich unter dir. Da sind Kohlebecken neben dir. Da sind Zedernpfosten um dich herum. Da sind Sterne über dir. Da ist eine Hüterin irgendwo in der Wiese, die sanft umhergeht und für sich summt. Da sind Glocken, in Filz gehüllt, warm, träumend. Und da bist du, wirst weicher, wirst weicher, wirst noch weicher. Eine Glocke summt, irgendwo draußen im Dunkel. Tief, rund, gütig. Sie steigt auf. Sie senkt sich. Sie verklingt. Eine andere antwortet weiter weg. Weicher. Sie steigt auf. Sie senkt sich. Sie verklingt. Dann Stille. Dann Atem. Dann Stille. Die Hüterin geht einmal nah an dir vorbei. Du öffnest die Augen nicht. Du musst es nicht. Sie hält nur kurz inne. Sie lächelt nur. Sanft. Im tiefen, orangefarbenen Licht der Feuerschalen. Sie legt nur einen Moment lang eine Hand auf den Rand des Teppichs nahe deiner Füße. So wie jemand eine Hand auf die Reling eines kleinen, sicheren Bootes legt. Dann geht sie weiter. Ihr Schritt leise. Ihr Summen leise. Ihre Gegenwart eine kleine, warme Gestalt, die weiterzieht in die Wiese hinein, wachend, ohne etwas zu brauchen. Du bist sicher. Du warst die ganze Zeit sicher. Du wirst die ganze Nacht sicher sein. Die Sterne drehen sich ein wenig. So wenig, dass du es nicht sehen kannst. Aber du weißt, dass es geschieht. Freundliche, alte Bewegung. Freundlicher, alter Himmel. Die Feuerschalen atmen orange, tief und gleichmäßig. Die Zedernpfosten stehen. Die Steinmauer hält ihre Wärme. Die Filzdecken halten die schlafenden Glocken warm. Der Pfad ist sanft erleuchtet, von einem Ende der Wiese bis zum anderen. Kleine Laternen in gleichmäßigen Abständen, die glühen wie geduldige, sitzende Monde. Die Hüterin geht. Die Wiese atmet. Du atmest. Nichts wird von dir verlangt. Gar nichts. Nur Ruhe, nur Wärme, nur Langsamkeit. Wenn deine Augen noch offen sind, dürfen sie sich jetzt schließen. Sanft, ganz mühelos, wie eine Tür, die leise in einen stillen Raum fällt. Wenn deine Augen schon geschlossen sind, dürfen sie noch weicher werden. Die kleinen Muskeln um sie herum, die loslassen. Das kleine Gewicht deiner Lider will kommen. Warm. Deine Stirn glatt. Deine Wangen weich. Dein Mund gelöst. Deine Kehle entspannt. Deine Brust hebt sich ein wenig, senkt sich ein wenig. Nichts weiter. Dein Bauch warm und locker. Deine Hüften schwer. Deine Beine lang und warm. Deine Füße ruhend. Die Wiese um dich herum ist eine große, freundliche Schale aus Stille. Die Zedernpfosten sind ihre geduldigen Wände. Die Sterne sind ihre hohe, weiche Decke. Die Feuerschalen sind ihre kleinen, orangefarbenen Herzen. Die Glocken sind ihre langsame, warme Stimme. Und du wirst darin gehalten. Sanft, vollständig,
Eine einzelne Glocke summt, weit entfernt, wird leiser, verklingt. Eine andere antwortet, leiser, wird leiser, verklingt. Dann kehrt die Stille zurück, warm, weit, geduldig. Die Stille, die schon vor deiner Ankunft hier war. Die Stille, die noch hier sein wird, wenn du schläfst. Die Stille, die in Wahrheit immer hier ist, unter allem und wartet. Du darfst jetzt hineinsinken. Du darfst jetzt loslassen. Du darfst jetzt schlafen. Die Glocken werden ohne dich summen. Die Feuerschalen werden ohne dich glühen. Die Sterne werden sich ohne dich drehen. Die Hüterin wird ohne dich gehen. Die Wiese wird ohne dich atmen. Und du darfst ruhen. Tief, mühelos, warm, warmer Teppich unter dir, warme Feuerschalen neben dir, warme Sterne über dir, warmes Summen ringsum, warme Hüterin, die sanft geht, wacht, ein kleines, melodieloses Summen summt, warme Wiese, die dich hält, sanft, langsam, freundlich, alt, gehalten, zu Hause. Eine Glocke summt, wird leiser, verklingt. Eine andere wird leiser, verklingt. Noch eine so weit weg, dass sie nur eine warme Gestalt im Dunkeln ist. Wird leiser, verklingt. Und die Stille kehrt zurück. Dein Atem ist klein. Dein Atem ist langsam. Dein Atem ist leicht. Dein Körper ist warm. Dein Körper ist schwer. Dein Körper wird gehalten. Dein Geist ist weich. Dein Geist gleitet. Dein Geist ist still. Die Hüterin geht noch einmal vorbei. Du siehst sie nicht. Du spürst nur irgendwo an dem warmen, weichen Ort hinter deinen geschlossenen Augen, dass jemand Freundliches in der Nähe ist, sanft geht, ohne Eile und über all die kleinen warmen Dinge der Wiese wacht und über dich. Das ist genug. Das ist mehr als genug. Sie summt. Die Glocken summen. Die Wiese summt. Du summst, ohne es zu hören, tief in deiner Brust, so wie ein schlafender Körper summt, ohne es zu wissen. Und es ist alles ein Klang. Ein langer, warmer, geduldiger Klang. Der Klang eines Ortes, der immer freundlich war. Der Klang einer Nacht, die immer sicher sein wird. Der Klang der Ruhe. Lass dich vom Klang tragen. Lass ihn dich tragen, wie langsames Wasser ein Blatt trägt. Ohne Anstrengung, ohne Richtung, nur Leichtigkeit, nur Treiben. Die Strömung des Summens ist weich und warm und freundlich. Sie weiß, wohin sie dich tragen soll. Du brauchst nichts zu steuern. Du brauchst gar nichts zu tun. Hinunter durch den warmen Teppich, hinunter durch das weiche Gras darunter, hinunter durch die geduldige Erde unter dem Gras, hinunter durch die tiefe, warme Stille, die unter allen Wiesen lebt, überall, immer, hinunter, weicher, weicher, tiefer, wärmer, langsamer. Die Sterne drehen sich, die Hüterin geht, die Glocken schlafen, die Feuerschalen atmen, die Zeder duftet nach Zeder, der Stein hält seine Wärme, der Filz ist weich, der Teppich ist warm und du bist hier, gehalten, sicher, warm, zu Hause. Wenn du noch wach bist, ist das gut. Die Wiese hat nichts dagegen. Die Wiese ist geduldig. Die Wiese hat die ganze Nacht. Die Wiese hatte immer schon die ganze Nacht. Wenn du dahin treibst, ist das gut. Die Wiese treibt mit dir. Die Wiese tut es gern. Wenn du schon schläfst, ist das gut. Die Wiese wird weiter summen. Die Glocken werden weiter schlafen. Die Hüterin wird weitergehen. Nichts wird sich ändern. Nichts muss es. Eine Glocke summt weit entfernt, wird leiser, verklingt. Eine andere leiser, wird leiser, verklingt. Noch eine, nur eine warme Gestalt im Dunkeln, wird leiser, verklingt. Und die Stille, die lange, warme Stille. Die Stille, die dich hält,
sanft, langsam, freundlich, alt, gehalten, warm, zu Hause. Schlaf jetzt. Schlaf, wenn du bereit bist. Schlaf und die Wiese wird dich bewahren. Schlaf und die Sterne werden sich drehen. Schlaf und die Glocken werden summen, tief und warm bis zum Morgen. Schlaf und die Hüterin wird gehen, sanft, wachend. Schlaf und lass dich halten. Die Glocken schlafen. Die Feuerschalen sind tief. Die Sterne drehen sich. Die Hüterin geht weiter. Die Wiese atmet. Du atmest. Langsamer, weicher, tiefer, wärmer. Eine letzte Glocke summt. So weit entfernt, dass sie fast nur noch eine Erinnerung ist. Wird leiser, verklingt. Und die Wiese ist still. Und du bist still. Und es ist gut. Ruh jetzt. Ruh tief. Ruh warm. Ruh ohne einen Gedanken an morgen. Ruh ohne eine Erinnerung an heute. Ruh nur im warmen, tiefen Summen der schlafenden Wiese. Du bist sicher. Du bist warm. Du wirst gehalten. Du bist zu Hause. Gute Nacht. Gute Nacht, stille Reisende. Stiller Reisender. Gute Nacht. Schlaf. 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 Die Wiese summt weiter. Tief und warm und freundlich. Die Sterne drehen sich. Die Hüterin geht. Die Feuerschalen glühen. Die Glocken träumen. Und du bist in den Schlaf entglitten. Sanft wie ein kleines warmes Boot, das auf stilles Wasser hinausgleitet. Mit einer sanften Hand auf der Reling und das Ufer erleuchtet von geduldigen Laternen und keine Strecke zurückzulegen und nirgendwo anzukommen und nichts zu tun als zu treiben. Treiben, treiben, treiben. Gute Nacht. Schlaf gut. Schlaf lang. Schlaf tief. Schlaf.